du. Das ist nicht ohne. Für mich. Muss ich ehrlich sein. Gut aufgefallen. Yay! Ja, ja. Bloß abgerutscht. Genau. Leck mich doch am Arsch. So, Jackie Chan oder Chuck Norris? Jackie Chan sei ekelhaft, hat es geheißen. Ja, ich war Chuck Norris. Jackie Chan sei ekelhaft, hat der andere gesagt. Okay. So. Wer fährt? Niemand? Dann fahr ich. Was? Komm mal. Ja, ich fahr Chuck Norris. Wo links? Ja. Weg da! Pedale. Ich denke. Ja. Ja. Alter. Alter, nee. Oh, leck mich doch mal. Alter. Himmelhaut. Zwirn. Die Strecke ist krass. Ekelhaft.